Of Jontov Mora, waar boys zijn ze met doen een secret location. Laat me daar renderen aan de camera. Ja, maar kijk wie in zijn. Ga pa blik. Laat me daar aanklappen doen. Laat me zien hoe ze het uitvoeren. Oh, God op that background. Malaichem, Shulam Paisach, wusstet sich Hawaii. Wir haben nun nicht mehr an der Business, was mich an ein bisschen. Paisach Korn Strog weiß jeder eine, wo sie ist, man darf das verkehren mit Schmaß, bis an wo sie geht vor du. Nehmen wir an ein bisschen mehr hinter die Kulissen. Und von dort hat man raus nach ein paar Questions. Das ist mehr als eine private Sache, der Office, aber du kannst ein bisschen sehen, die Trucks, wie sie titzig do, wie man arbeitet und alle Angles do. Und sie gefallen mir auch, diese geben mein erste Truck, du siehst den Kräun an Top. No way! Diese geben mein Advertisement, das geht zurück 23 Jahre zurück. 23 years ago. Das ist gewähnt, speziell an Nuche von der erste... Von der erste 5 Customers. You gotta be kidding me! Ich sag dir. Nachdem wir rübergegangen zu dem Suburban. Den Suburban gedenk ich noch, ne? Ja, aber ich hab von dem allein gehabt 3 Stück. Ich hab lieber den Color mit der Sache. So, du hast dann alle meine Fähne von Menschen gemacht, die Gnus haben teures, du alle meine Sachen Custom mit Ideas, mit der gemacht Cops, der gemacht das, der gemacht das, der gemacht du a Beschreibung. Du suchst, der macht das. Wer macht das? Die macht das für jenem oder jenem macht das und dann nimmst du das auch daheim? So, Gnus haben teures, dass Menschen sagen mir, ich soll ganz in der Printing und ich soll machen, ich mach mir das, mach mir jens. Zu Menschen, wie schon der Mensch ist in der Line, er hat eine eigene Printing Company und er hat eine eigene Sache Ideas, hat er gemacht, was er nach Gnus haben teures das. So, ich hab zusammengenommen, was Menschen machen allein, oder was insomma gemacht von Menschen, das ist nicht der Typical. Du kannst was stellen, from A to Z. Das heißt, ich suche was Sachen auf, ich habe gesucht für einen Customer, die das darf nur von 8 Stramelbäcker chicken. Nee, Fakten, was insomma gelost allein zu machen, das kommt gerade von Cuba. Oh, ist das gemacht in Cuba? Ich denke, Nein, ich habe es allein gemacht, das scheint mal nochmal auf dem, also das geht. Das ist der Corn Store Truck. Das sind mal eigene Items, das sind so allein produziert. So ich gewinnt sie kaufen als Ansatz. Ich habe gewollt Safe. Wieso hast du gemacht das so stark, als so auskicken echte Original der Ich weiß Flamme? von Mu, und so haben wir das immer gemacht, wie das gelungen ist, ja echte Feier. Es ist safe für die Kinder. Jetzt kriegt man allemaal auf Safety, Practical, alles in Zimmer, das schon so viele Jahre, und sehen wir alles, was der Oilem darf. Du legst das Sache. Das ist nur die erste Section. Du Menschen musst latent, du und draußen. Das sind so eine Ziegelein von noch Trucks. Du kommst schon zu der Real Dudes. Du ist eine von der Real. Von der größten Trucks ist du. Ganze Abteilung du, jetzt ein bisschen heiß du. Ist dort nach oben gemacht, die Speakers. Jeder Speaker wird getestet, er kommt zurück zu der Shop. Es kommt an der Mechanics, er checken es über jeder Generator. Der Größe, der Kleine. Alles hat du auch Hashbun. Als das angeht. Es ist nicht da, man geht ein paar Truck. Und man fährt weiter, verstehst du? Ich mache ein Miniature, weil ich sehe, es ist du oben. Das ist ein Miniature von meinem Truck. Von der Truck? Wow. Du, als du stehst du, kannst du ein bisschen sehen. Luminance Cameras. Jetzt sind so Sachkameras in draußen, so ausgeschildert, voll mit Kameras. Es gibt auch nur auf Twitter, dass du Menschen will Video von der nur auf Twitter, die Pictures. Das ist raw, das ist actual in use. And this actually use a charge, man kommt für nächtige Jobs, morgen haben wir auch Jobs. Und man darf Kameras auf der Kippe. Es ist nicht möglich, ein paar Tage, dass auf alle Plätze zusammen bei uns auf Twitter. Da kann ich auch in der Haus, auf der Gas, in der Kippe, zu der Oilem. Es gibt also wie 10 Kameras, von allen Angles wird auch gehabt. Jeder schreibt da aus, wird auch gehabt. So haben wir 2 Horses, die sind jetzt verdeckt. Man kann sehen, die Shape von den Horses. Und die Horses sind jetzt vermacht. Das ist eine Gang auf Upri? Sie sind gegangen auf Upri. Du hast mit dem Wildnis zu sehen, das ist eine ganze Schabi mit Wildsachen. Du hast eine sehr riesige Truck. Sie hat sie gedeckt, als von Schweden Wo ist der Gelijk von der Truck mit anderen zwei, was ich dort gesehen? Die Truck kann rauffuhren 18 Fies in der Luft. Ganze Screens. In der Weinige du Screens, Lighting, das ist ein ganzes Projekt, die Truck. Sie hat sie gemacht, sie ist es. Warum meinst du fuhrt darauf? Wieso fuhrt das durch ein Rotleit? Nein, sie ist der Beam da mitten. Das ist ein ganzes Hydraulic-System. Aber die Truck soll keine rauffuhren. Auf dem Rot sind nicht 18 Fies. Einmal er stolz sich auf eine gewisse Location. Fuhrt er rauf, sei heuer. Und es tut riesige Screens, Speakers. Man nutzt es für Votes, für riesige Protesten. Es ist ein Stage mit Speakers auf Regel. Das habe ich geholt. Und ich habe gesagt, das geht sein. Das ist schon das Kedische. Man, das hast du aufgepickt von der Airport? Man darf das schicken von Pello. Ich habe Lift-Up Trailers in der Shop.
driving, going. Da hast du nicht die Sticks, was man macht der We Leute. have the sticks, but we're not using it. You don't need it. You know how many bulbs? If you finish counting these bulbs, Ist ja derselbe Screens, was es du in Manhattan auf der große yeah, Billionen? this is very expensive because let me explain myself. In Manhattan is even cheaper. I will tell you why. In Manhattan, they have it's called pixels. How big the bulb is. So any screen you see in Manhattan, it's like 100 feet away. So it's not a problem that it's big, the bulb, because you will never be that close. Du bist to da the so screen. weit, dass Over ich here, das geht. okay, this is more the older version. It's very small, so even when you say close, you can still read what it's saying over here, what is written over here. But this is another shop, working 24/6. We are working in this place. Here's another 2 trucks, by the way. So, wenn man kommt schon zu Achnus auf der Teuer ready, weiß man nicht, von wo es mir ist gekommen. Exactly. You don't know what's behind the scene. That's basically what I can say. There's so many things. You see these trucks. There's another 2 trucks. Because some people like these trucks because this represents more kids friendly. These 2 trucks basically is new trucks, more of the newer side. In the back of the building we have the first trucks where we start the business. So, this is Gournaya trucks, These nor... are the latest speakers, the good speakers, which is very expensive. Oh. Yesterday I did a the guy told me bring me only that truck. The Kijk. guy have a lot of money. He likes the style. Oh, die trucks zijn dan weiniger... es ist cheaper wie die andere trucks? Von dem Lines habe ich in between und ich habe billiger. So ich habe 2 Mine. Das ist die... Bei Kimmel von Malchus Wagsberger, der Big? Das kommt von Wagsberger, ja. Ich habe zu was Geld, als Wagsberger soll das machen. You can see seine Arbeit, eh? Man sieht es auf Wagsberger No, not touch. only this. It's not only, you'll see the details. It's not I took a picture of him and that's it. Ich habe rausgenommen Rebes, ich habe reingelegt Rebes. Das sind meine Kräunen, was hast gesehen, der erste Shop, das ist meine Kräunen, die Kinder. Ich habe gerade Cheshm welche Rebbe heranzulegen, you know, where there is no politics, you know, everything smooth. Nicht Wow. aufzuregen gewisse Menschen, weißt du, ich mein? Belzer Rebbe, das ist die Gedische Zion. Die Schies Moshe habe, de Zantate. Some of those sehr sach details. Aber Sally... A ganze body shop, du, ma arbeit, alle meine Tools. Das ist ein Megatrug, das kommt. Keine Tools wissen mit ihm. Peiser hat mir jetzt gewissen, der Truck. Nein, I fülle das Ich habe mich reingehabt nach dem Wald, Peiser. Nein. Das tun ich schon. Peiser, ich habe ein Secret von der Geber von jener Truck. Ein. Noch mal. Nicht, dass ich kommt, da Sache nicht, stay tuned. Eine von den Sachen mit Corn Story Truck ist, als nicht, okay, ich habe schon gewollt meine Trucks, fein, jetzt, ich habe wirklich von einer Schwachkeit, dass ich allemal lieb sie, noch Gedischen, noch Sachen. Ich weiß schon, dass bei McDonald's, du Tents, das habe gemacht, die Frauen pushen, das vergabt jetzt in der Schnee, hat den Tom Silver Jackson, eine gemacht, ich muss auf Teure, weil die Frauen weiß, man tut sich um, ich muss auf Teure Scheitel oder das, packt mit der Schnee, was tut man? Umbrella, macht das scheine durchsichtige Kippe, es ist wie ein Kippe, es hat Tent. Fans inside, heaters inside, Wasser inside. Sie pushen es so wie eine Kippe. Sie werden nicht umgeregnet, sie werden nicht umgeschneit. Da gehen wir mit. So haben wir ein Elevator System, ältere Menschen, die darauf kommen auf den Truck, sie wollen sitzen. Meinst du, Special Sache, und wir darauf. Bänklich. Sitzen bequem. In der Kippe haben wir uns eine Sache. Der ältere Jid, der hat mal Simche, sie hat zweite. Von der Sache, was geht daran bei der Rede. Und pusht die Kippe und fährt mit. No limits, their business, no limits. For them, that's some competition, or that's some basis available. This is nicht allemal their business. Welche Job hast du gehad, wo du hast gefühlt? Es ist gewinn ein Durchfall. I'm sorry for nehmen der Job. Ich mache sich auch mal Jobs, was ich viel, ich will schon weg von dort. Ich gewinn, muss in Cuba, ich gewinn also heiß. Ist der Speakers? Ich habe gefühlt, ich kann ausgehen. Ich habe mich immer leider auf, ich gehe nach Erkenntnis, was Mädrisch. Ich habe gewissen, für einen dort, du sind man nur, du lässt man aus. Als signing off. Ich bin nicht du. Ich bin nicht so, checking in. So, ich Arbeit, fein, das ist es. Nachher nicht gekannt, das ist nicht mehr möglich. Menschen haben gelacht von mir herangegangen, Business, los geht es an, busy, es ist nicht an. Ich habe gesehen, der erste Film, da muss ich wirklich, Menschen, ich mache, ich muss auf Tour, jeden Tag, das ist gerne so Sache. Von wo ist die Tage des Jahres zusammen danach schon? Ich hatte so, ich bin ein Musician, ich spiele noch, as we speak,
spiele noch als Sachhassanes, überall. Und ich habe Equipment extra hergestellt für Hassanes, Soundsystem, ich habe Screens auch, ich habe nicht gewesen, riesige Screens. Ich bin einmal, ich tue Sachen. So, ich habe gewiss, ich bin ein Musician, und Sie können sagen noch ein Side Income. and who my generator is get in case of blackout. Ich habe aber invested in. Ich habe gedacht, dass ich arbeiten. Ich habe schon angefangen mit der ganze Building, wo du siehst jetzt. Der Building kostet wahrscheinlich $1 zu kaufen. Nur, ich habe gesehen, als du an die Mann, weil ich sogar noch mehr. Ich habe gemacht, also ich scheine auch schon nach Nuss Teures, ausgestellt Trucks. Sie gewinnen keine Software Tarbe kochen. Das heißt, einige sehen, der zweite macht nach Nuss Teures, der dritte, wie scheiße ist, wie bekommert. Kiek us get the feeling der geht raus, er angehen mal toll, so sein, get the feeling. So in der Oil mit angefangen zu machen, mehr als toll. Wow, das ist der Office, der Hauptquartieren. Die GoPros werden actually jetzt Die geägt. GoPros werden auch genommen jetzt alles, was sie gehen von Nächten nach Nusabeteure. Sie dann bald herausfinden, sie nach Nusabeteures. Und Woche Scham. Man geht sich ziehen, das schläft nicht du. Wie viel Rolls Tape geht aus einer average Genussserviteur? Ich kann nicht, die Numbers kann ich nicht wissen. Noch einmal, du weißt doch, wie viel Inventory ist es du und du weißt doch, wie viel Inventory ist es da raus. Ich weiß, man hat einen Einkäufer nahe. Wenn man sehe, man darf schon noch, kaufen noch. Jeder Job ist anders, du. Ein Job, man darf man sagen, sag strikt, ich bin bald auf dem Weg zu Lakewood. Einer will sich hängen, mega Science. Es geht dann so heiß morgen. Sich planschen zu fühlen, wenn man schon halb noch Mittag. Und auch eine riesige Science, nicht für die morgen, die muss aufhören, weil die sind die noch schwer. Und will schon im Fahr schwer. Jeder eine will etwas anderes. So, es kann auch dort gehen, ein paar hundert Rolls für einen Strick. Es kann dann dort gehen 2x4s, ganze Frames aufzubauen. Hängen Science ist eine ganze Sache für sich. So Menschen, die mich damals so, aufzuhängen Science, also weiß nicht, das ist eine Special Arbeit. Ich habe sich gekannt 3 Ways, das ist schwere Arbeit hängen Science. Das heißt, ich stelle mich auf einen Leiter mit der Strick, ich lege es dann an der Lage, dort in der goldene Lechel. Ja. Und ich... So die goldene Lechel ist alles geht, bis der Wind kommt tun. Ist es sehr geht. Und wenn der Wind will durchrasen, die Sign, da ist ein Special Sign, so ein Lechel, als der Wind soll können durchfuhren, unzerrasen, die Signs. So sagst du, sag mir, wie plain Aufhänger sein, geht du daran echte Details, also sich halten stark, so sein begovendig, so sich können halten. Wow. Als der Truck, als Musicians, ich habe eine ganze Liste von Musicians, was ich rief, ich habe eine Liste von Singers. Ich habe ein gutes DJ-System, Comedians, alles. Sei es auch nur, kommt es zu dem Tisch, Menschen sagen Sachen. Am nächsten geht einer, es geht machen, muss auf der Freitag. Schabes geht an der Seite, und ruft Freitag zu nachts. Am Alamed soll der Zahnmaß für die Kinder. Man zieht gerade Preises, was man geben für sie. Als die Kinder sollen sagen, wohl Tickets, dort liegt Tickets. Setz mir auf, von A to Z, das muss aber teuer. Jetzt, der Mensch, die will fancy Sachen, versteht sich lieber heran, Caterers, Party Planners. Ich sehe, du wirst obleicht in der Gast, du willst das Säufe, du willst eine so umgreifende Besmeidrisch, so sagen, ausgeleitet, man soll keine tanzen in Besmeidrisch. Du willst das Tent am Mond in Front von deinem Haus, es geht so heiß, sie geht regnen, sie zieht kalt, du willst Heaters inside. An und an, noch die Fotografie, Video, Wasser auf der Truck, oder früh gewesen, Päckler, Fackeln, Fuhnen, Kräunen von den Kindern, teure Blooms. Einer soll Stamm entertainen, nicht in den 5 Towns haben wir uns Menschen, die kommen herum, halten bis die können sehen, die Bloomsorten, die Jumping Blooms. Ah, ne? Es ist an und an, und so man nicht kann nein, für keine Schimmsache. Rob Sachen kann man nicht sich stellen. Man kann machen einen Bruch auf die Beine, ich habe mir daheim ein Bäume, was ich habe genutzt. Sie machen einen Bruch auf die Beine, ich habe Bist du da hingefahren, Tag mit einem? Ich bin gefahren mit Beimer auf dem Truck. Ich habe noch Pictures von dem, die können wahrnehmen, sie können ein riesiges Sign auf dem Truck mit der Brücke, was man macht auf der Beimer. Ich habe allein die Menschen, die sitzen in Schive, sie gehen Sachschive, sie sitzen in Schive. Und ich ziehe gefahren mit der Truck zu den Fenster, man geöffnet das Fenster von der Haus von der Schive, es ist rausgebogen in den Kopf und macht der Brücke auf der Beimer. Nissenzeit. Wow. Was sagt sie der Zahl von der Business? Ich habe einer, was hat gehabt, ich muss auf Töle nicht warten von du. Geht auch dort vor einer Brücke, eine kleine Bridge. Das tippt, man kann nicht mehr mit der Truck. Ein Golfcar habe ich gesehen. Golfcar, hast du es gesehen? Und es gegangen, nein, man kann nicht. Kann man nicht, solche Kinder machen, die ganze Tag. Ich
haben wir gemacht, die Truck gefahren bis zu der Bridge. Auf der Bridge habe ich gehabt, der Golfcar mit Speakers, mit Lights, gefahren in den Bridge. Da war der Truck gefahren und gewartet dort. Was war der geteniert? In Lakewood, einige gedacht, da von Aval, wo die Shortcuts mit den Sachen. A ATV, Speakers, Generators. Oh jawohl, mis du. Liegt da weg an die alte Suburban, von was die hat gerät. Ja, Suburban red ich von. Liegt dort noch mal nicht von der Freunde. So sagt dich in jener Truck. Zaas. Muss du mal eine ältere Truck. Siehst die Truck, mit die Truck. Die Truck gemacht zu schleppen die Pferden. Das ist Pushit von den Pferden gemacht. Und ich hatte, sag mal, So du staan de veerderig, also... du sitzen die Pferden inside, du die ältere Trucks. Nog maar, wenn du hast de veerden, hast du nicht noch een truck voor de music? Nein, wenn man da so transfer zu kommen. Ich habe sag mal place, wir wollen rum für Truck, Pferden. Oder kommen die Pferden noch, dann hat man sie raus von der Truck, noch ein geht sie raus von andere Truck. Oh, dit is plein van het... Transportation von der Meins zusammensdik. Pferden Transportation. En die komt zo te dag nu aan vertoren, dat is wow, twee riesen monsterwassen veerden, de weiß ich, was liegt in den. Hat er mal so ein Verhaus. Weil du auch nicht auf Toilette, er macht es in der Country, er geht durch einen sehr schmalen Platz und er will der kleinste Truck. Wo sie gewinnt dan samen eerste truck? Der erste Truck ist das gewesen, noch das gewesen der zweite Truck. Es hat doch alles ein gewisser Geheim, bei Menschen hat es noch ein gewisser Geheim. Als solche Trucks, ich mit Akademie in Trucks, weil schon der Truck wird alt, gehen wir dann nicht mehr auflegen, das ist die Sache von der Truck. Und man fängt davon an, man geht drauf like neue Speakers, man geht das abwaschen, abhängen, neue Rädler, sie wird wie ein neuer Truck. So basically, es ist also wie ein Stage. Die Truck kann werden neu, sie wird nicht wie ein alter Model. Die Rädler sind neu, der Stage wird neu, die Speakers sind neu, ein neuer Kron. So, es ist nicht der alte Truck und der neue Truck. Der ganze Body wird ein neuer Truck. Wenn ich kaufst eine Car kannst du nicht ausnehmen, die ganze Motor mit alles so, es ist nicht wert. Du, der Motor liegt, dem liegt der Motor. Jetzt ist der Stage. A Stage kann man allemaal immer machen. HaKadosh Baruch is dan key van success, we know that. Welke human being zoekst du, ich komme mal Sachcredit? Von meiner Brüder kann man sagen Sachcredit. Von mir der Berischkorn, der Florienkorn. Berischkorn, das macht der Platz, das macht eine Sachplace. Was das? Wir sind mit Custom Furniture, auch es ist alles ein Family. Custom Sachen, der unthinkable macht man geschehen. Ich bin schon successful mit meiner Brüder packen mich an. Freuen ist ein mega Ingenieur. Ich gemacht mein erster Truck, das System, diese Filterroh-Sachen und die Freuen, die ganze Sachen, in Berisch in der Woodwork. Und ich bin ein Musician, dort ist angefangen der Business. Es ist angefangen bei einer Kunstaufteilung, es muss auf alle zusammengesetzt. Ich habe so gewisse Kunstaufteilung, die gewähnt. Schrecklich von Maße, Terror-Attack, mit der Schule, ganze Maße. Und wir Kids sind sich zusammengesetzt, mit Geil machen, heißt der. De Hachnusa Vetore. Und dann haben wir sich zusammengesetzt. Jeder gearbeitet auf demselben Sach. Ich mit den Speakers und mit dem Keyboard. Und ich wollte wasen, eine Sache, ich wollte wasen, die Signs, das ist auch. Mal sehen, Signs, vergessen es zu machen. Gucken du, as we speak, du steigst du, siehst du steigt Hachnusa Vetore Parking, Shuttles, Arrows, was sag eine Mikve, no Parking. Sag mal, gibt riesige Hachnusa Vetore, ich stelle sie Valet Parking, es gibt da ganze Gevre. In stop parking A, B, C, the mikve down offen Arrows to the mikve, Arrows to the smadish, the Basimtas aus. Ja, alle Sachen ist auch eine riesige Sache. Dort mal an, das ist in der Corner. Und alles dort ist Science, was ich nun sage, das zwei ganze Shelves, dort noch it. Science auszuhängen, was ich nun sage, man redet auf, wenn man es haben 300-400 Science. De Gippen zijn nog geen use. Das lag nicht noch in Use. Warum? Zwei Punkte. Einer geht durch einen Shortcut, kann nicht nach gehirige Kippe. Einer will, geht rausgehen von seiner Hose, geht noch ein Stück Weg, noch den geht im Mittenweg, dort geht es umfangen die gehirige Taliche, der Marching, dort watschen auf die gehirige Kippe. Es tun Menschen, was bei uns haben billig, ja, man just auf Jöte zu sein, auf ein Stück Kippe, auf Stangen, ich weiß wen. Ja, man hat auch Kippe. Try zu machen gering, wie viel ich kann, als das kann sich ein ruhig, sie danach muss aber teuer. Se kind jetzt schwierig. De feels da extra special Sache zum Jantov? Viel so mein Jantos, weißt. Ich war Zietag mit dem Druschen, da weißt ich hab Kippes, das geht da rausgehen bald für schwierig allein. Danke? Du musst machen schwierig auch, du musst auch teuer, du musst wohl nach ihm der Rebbe
Arim de Beamer, man geht klein an der Teure. Das hier ist ein Dibberes, ich stelle auf mit Blumen. Ich habe hinten eine ganze Dose von echte Blumen, fake Blumen, eine ganze Dose. Science und gute Madrusche, das ist... Schulen Peisig, sie bleibt mir rüber, sie wünschen eine Sache, da habe ich schon helfen, ein Bunch of Atzluche, Siata de Schmeier, geringe Customers, und ich bin amazed, ich bin schockt, der erste muss ich bin da, und da habe ich schon helfen, man soll schon hören, im Schäufisch am Mashiach-Tage, mit aller Spursteures. Der Mashiach kommt im Mädchen, wir haben alle Trucks, mit ihm fuhren ausgeliefert nach Boisei, und ich arbeite ein bisschen Maluche, der Boisei Mashiach kommt, nimmt Fax, dit von der Kinder Schabesig, wo man sich zusammen mit geben fuhren, ich mach schon ein Deal, kein sonst wirklich, ob es sich gesucht. Ich habe alle Flags, der Mashiach sucht mir das auf dem Warte, der Kinder haben genug Flags, ich habe auch 100.000 Stück, man geht teilen, man geht bringen, mit nehmen die Trucks, die sich keiner mithaben, die sagen, was geht mit mir, es kann er auch auf dem Truck. Er sagt neben Mashiach will darf kein Eisel, ich verschaffe ein Eisel, was da Horse, was da 2026 Truck, no problem, wo die willst, ins gehen wir rauf zum Melech Mashiach. Ja, Mashiach kommt, Hunderte, Tausende Feiner. Let's do it! Let's do it!